Unsere heutige Schnüffelschnute kennt wohl jeder von uns noch aus der Cäsar-Werbung, den West Highland White Terrier, kurz Westie genannt. Wie der Name es bereits verrät, stammt dieser kleine Racker ursprünglich aus dem verhältnismäßig hohen Norden, den schottischen Highlands. Charakteristisch ist sein rein weißes Fell, das sehr üppig ausfällt und von einer pelzartigen, weichen und dichten Unterwolle zusätzlich voluminös gemacht wird. Hinter dieser schottischen Schneeballoptik versteckt sich ein ausgesprochen pfiffiger, intelligenter und aufmerksamer kleiner Hund. Was du bei der Haltung eines Westies beachten musst, wie es um seine Gesundheit bestellt ist und für wen er sich ideal eignet, das erfährst du im folgenden Video. Herkunft und Aussehen. Der West Highland White Terrier zählt gewissermaßen zu den ursprünglichen Hunderassen bzw. stammt von einer dieser Rassen ab. Der Ursprungsterrier wurde dabei in erster Linie als Jagd- und Wachhund gehalten, der darüber hinaus Haus und Hof von Ratten und anderen Plagegeister freihielt. Sein Spezialgebiet blieb aber die Jagd, und zwar vor allem die auf Fuchs, Marder und Otter. Aus diesem Ursprungsterrier gingen in der Folge 4 Terrierrassen hervor: der Scottish Terrier, der Skye Terrier, der Cairn Terrier und eben der West Highland White Terrier. Diese haben zwar denselben Urvater, allerdings unterscheiden sie sich genetisch. Der Westie, wie wir ihn heute kennen, ist auch nur als rein weißer Vierbeiner ein echter Westie. Das weiße Haarkleid verpackt einen kleinen Wirbelwind, der bei einer Widerristhöhe von gerade einmal 28 cm stolze 6,5 bis 8,5 Kilogramm auf die Waage bringt. Übrigens ist ein Höchstgewicht bei dieser Rasse nicht vorgegeben. Es erklärt sich allerdings von selbst, dass dieser kleine Racker nicht unbedingt schwerer als 8,5 Kilogramm werden sollte. Denn das ist für die geringe Größe bereits ein beachtliches Kampfgewicht. Achtest du auf sein Gewicht und auch alles weitere, was ihm ein glückliches und zufriedenes Leben an deiner Seite beschert, kann ein Westie dein Leben bis zu 15 Jahre lang bereichern. Der kleine Schotte ist tatsächlich ein kleiner Braveheart und macht seinem berühmten Hollywood-Vorbild William Wallace hier auch alle Ehre. In der kleinen Brust schlägt ein echtes Helden- und Kämpferherz, das ihn manchmal allerdings dazu verleiten kann, sich selbst zu überschätzen. Gemäß der Zuchtlinien wird er als aktiv und unerschrocken charakterisiert, gekrönt von einem beträchtlichen Selbstvertrauen und einem selbstbewussten Auftreten. Darüber hinaus zieht mit einem Westie immer ein fröhlicher und freundlicher Hund bei dir ein, in den du dich auf Anhieb verlieben wirst. Trotz seines Hangs zur Selbstständigkeit und der rassetypischen Selbstüberschätzung ist der West Highland White Terrier ein sehr treuer und anhänglicher Vierbeiner, wenn er nicht gerade der Meinung ist, sein Ego einem Feldherrn gleich zur Schau zu stellen. Klar sollte ihm dieser Wesenszug nicht den Freifahrtschein dafür geben, tun und lassen zu können, was er möchte. Aber generell wird empfohlen, in einigen Fällen auch mal ein Auge zuzudrücken, um den Ursprungscharakter der kleinen Fellnase nicht vollständig zu unterdrücken. Westies verstehen sich auch prächtig mit Kindern. Da macht es auch nichts, wenn die lieben Kleinen einmal zu sehr durch die Gegend toben. Im Gegenteil, er liebt das sogar. Trotz allen Temperaments neigt der Westie nicht zu Nervosität oder Hektik. Und gebellt wird auch nur dann, wenn es die Situation in seinen Augen wirklich erfordert. Pflege und Gesundheit. Als agiler kleiner Racker braucht der Westie selbstverständlich ausreichend Bewegung, Auslauf und Beschäftigung. Schließlich lassen sich die Jagdgene nicht verleugnen und bisher hat es wohl noch kaum einen Terrier gegeben, der nicht am liebsten den ganzen Tag durch die Gegend gerannt und getobt wäre. Wer sich dabei auch mal im Dreck suhlt, muss natürlich gepflegt werden. Und das Fellkleid des West Highland White Terriers möchte ungefähr alle 3 bis 4 Monate getrimmt werden. Abgesehen davon gehört zur Pflege das regelmäßige Checken von Krallen, Augen, Ohren, Nase und Zähnen. Eben wie bei den meisten anderen Hunden auch. Wie viele andere Rassen hat auch der Westie zeitweise das Pech, eine züchterische Modephase zu durchleiden. Inzwischen gelten die kleinen Fellbälle aber wieder als Rasse mit einer äußerst robusten Grundverfassung. Vorsicht ist wie immer geboten, wenn unseriöse Züchter ihre Finger im Spiel hatten. Bei den Westies können vermehrt Erbkrankheiten auftreten, zu denen unter anderem Allergien, Hauterkrankungen, Kiefermissbildungen sowie Lebererkrankungen zählen können. Interessierst du dich jetzt noch für eine weitere schottische Hunderasse, weil du vielleicht Schottland toll findest? Dann klick auf das linke Bild, um zu unserem Rasseporträtvideo des Bearded Collie zu gelangen. Und willst du wissen, welche 8 Dinge du niemals tun solltest, wenn du nicht deinem Hund das Herz brechen willst? Dann klick auf das Bild rechts.